Ein Gesetz soll den Bürger unterstützen und nicht sein Recht verachten. Ich bin frei geboren und will frei leben und frei leben. Die Liebe kennt keine Grenze und kein Gesetz. Niemand kann sein Herz beherrschen und ihm sagen, denn du liebst, kommt vom fremden Land. Deswegen vergiss ihn einfach. Kein Mensch akzeptiert ein Liebesverbot. Unsere Vielfalt ist uns sehr wichtig. Untertitelung des ZDF, 2020